Liebe Gäste, der Aufbau-Verlag, Niklas Mark, Christian Dunker und ich begrüßen Sie ganz herzlich zur Buchpremiere von Ein Leben für die Avantgarde. Anne Berest, die ich sehr, sehr herzlich willkommen heißen möchte, hat sich darin mit ihrer Schwester Claire in das Leben ihrer Urgroßmutter Gabrielle Buffet-Picabia gestürzt. Bienvenue, chère Anne. Merci. Ein großes Kompliment auch an eine Doppelbegabung in der ersten Reihe, Annabelle Hirsch. Das Buch ist ja eigentlich eher eine Romanbiografie oder eine Biografie über Gabrielle Buffet-Picabia, fantastisch vom Französischen ins Deutsche übersetzt. Und ich sage deswegen Doppelbegabung, weil es ist ein neues Buch erschienen, da wird aber Niklas Mark nochmal drüber sprechen. Und da habe ich gehört, da ist eine Horrorgeschichte von dir drin, die absolut für Furore sorgt, jetzt schon. Ich möchte Ihnen nochmal sehr herzlich Anne Berest vorstellen. Anne Berest ist Theater- und Filmautorin. Sie arbeitete nach ihrem Literaturstudium viele Jahre mit dem weit über Frankreich hinaus bekannten Dramatiker und Regisseur Jean-Michel Ribes am Pariser Théâtre du Rond-Point und war dort 5 Jahre lang Chefredakteurin der von ihr gegründeten Theaterzeitschrift Les Carnets du Rond-Point. Mit ihrem zornigen Roman La fille de son père über 3 Schwestern, die sich lange nicht gesehen haben und im Haus ihres Vaters zu einem Geburtstagsessen wieder treffen, wurde sie 2010 schlagartig in Frankreich bekannt, und zwar auch als sehr begabte Schreiberin von Prosa. Im Haus der Kindheit der 3 Frauen werden Erinnerungen wach und alle sind ziemlich nervös, bis die Bombe platzt. Mit der Musikproduzentin Caroline de Maigret, der Regisseurin Audrey Diwan, der Filmproduzentin Sophie Mass, schrieb sie 2015 How to be Parisian wherever you are. Und ehrlich gesagt muss ich sagen, so gerne ich es wirklich gewollt hätte, dass wir dieses Buch hier bei uns vorstellen, bin ich froh, dass die Premiere nicht hier stattgefunden hat, weil Christian wäre ganz bestimmt an dieser Charmoffensive gestorben, ich gleich mit und Niklas wahrscheinlich auch mit diesen tollen Frauen. Annes Schwester Claire Berest kann leider heute Abend nicht hier sein, aus sehr freudigen Gründen. Sie hat nämlich eine Tochter bekommen, Juliette. Juliette, ja, genau. Bienvenue, Juliette. Und sie ist natürlich ebenfalls Schriftstellerin. Und ich möchte Claire aber trotzdem an diesem Abend würdigen. Nachdem sie mit ihrer Schwester Anne in Gabrielle tief in die Geschichte ihrer Urgroßmutter eingetaucht war, hat sie sich sehr intensiv mit Frida Kahlo beschäftigt. Und das auch wirklich mehrere Jahre. Und die Romanbiografie Das Leben ist ein Fest ist diesen Sommer bei Surkamp erschienen mit einem Cover von Olaf Hayek, der schon viele Cover auch der Geistesblüten illustriert hat. Das nicht beschnittene Original fürs Buch hat er uns gestern geschickt. Das wollte ich Anne nochmal zeigen. Für Das Leben ist ein Fest hat Claire 2020 den Grand Prix de Lectrice L gewonnen. Und was ist denn so ein Abend, wenn man da nicht einen Joker aus der Tasche zieht? Unser Joker heißt natürlich Niklas Mark. Nochmal eine herzliche Begrüßung an dich. Vielen, vielen Dank, dass du den Abend für uns moderierst. Niklas Mark studierte in seiner Heimatstadt Hamburg und in Paris Kunstgeschichte, Philosophie und Architektur und promovierte zur Entwurfstheorie bei Le Corbusier und Paul Valéry. Er lehrte Architekturgeschichte und Theorie in Harvard und als Gastprofessor an der Frankfurter Städelschule. Nach einigen Jahren bei der Süddeutschen kam er vor 20 Jahren als Redakteur zum Feuilleton der Frankfurter Allgemeinen, wo er heute zuständiger Redakteur für Architektur ist und zusammen mit Stefan Trinks das Kunstressort leitet. Im Hansa Verlag veröffentlicht er zuletzt den Roman Technophoria, den wir eigentlich gemeinsam hier veranstalten wollten, aber wie wir ja alle wissen, hat die Pandemie richtig dazwischen gegrätscht. Wenn Sie sich unsere App runterladen oder hoffentlich schon haben oder im Browser auf den Geistesblüten YouTube-Kanal gehen, da können Sie sich ein Filmgespräch angucken zu dem Roman mit Niklas Mark. Mit Leon Shepton spaziert er in New York durch Manhattan. Mit seinem Atlas der seltsamen Häuser und ihrer Bewohner begeistert er ebenso wie mit dem Essay Der Architekt am Strand über Le Corbusier, dem Roman Fahrtenbuch sowie Wohnkomplex, warum wir neue Häuser brauchen. Für seine Schriften wurde Niklas Mark unter anderem mit dem George F. Kennan Award, dem Bund Deutscher Architektenkritikerpreis und dem Henry-Nannen-Preis ausgezeichnet. Danke, lieber Niklas, dass du heute Annes Sparringspartner bist. Da freuen wir uns sehr. Liebe Anne, bitte sagt es auch Claire. Ganz, ganz, also wirklich from the bottom of our hearts von Christian und mir. Wie dankbar wir beide für euer Selbstgespräch in den aktuellen Geistesblüten sind. Ihr habt euch erneut Fragen über Gabrielle gestellt und die Antworten sind absolut lesenswert. Danke dafür auch nochmal an dich, Friederike. Und nun einen schönen Abend. Was ich alles über euch beide sagte, schicke ich dir in französischer Übersetzung. Chère Anne, s'il te plaît, dis à Claire aussi, si combien Christian et moi vous sommes reconnaissants pour l'entretien de ce numéro 17 ans
des Geistesblüten. Vous vous êtes à nouveau posé des questions sur Gabriel et il faut lire les réponses formidables. Merci beaucoup aussi à Friederike. Et maintenant, passez une bonne soirée. Je t'enverrai toutes les belles choses que j'ai dites sur toi en traduction française. Merci beaucoup. Bienvenue. Ja, vielen Dank für die nette Einführung hier bei euch. Schönen guten Abend. Ich freue mich sehr, hier sitzen zu dürfen. Sie sind gewissermaßen privilegiert, weil ganz Frankreich diese Frau sucht. Heute Mittag ist gerade bekannt geworden, dass sie auf der Shortlist für den Prix Goncourt, den wichtigsten französischen Literaturpreis, steht. Und ich glaube, viele französische Journalisten, wenn nicht die ganze Literaturwelt aus Frankreich, würde viel darum geben, wenn man wüsste, wo sie ist. Wir wissen es. Also vielen Dank, dass du hier bist. Das ist ganz wunderbar. Ich sage, bevor wir über das Buch reden, was wir heute hier vorstellen wollen, noch einiges zu deinem neuen Buch. La Carte Postale, die Postkarte, ist ein Roman, der wie manchmal bei Anne eine wahre Begebenheit zum Ursprung hat, wie auch bei dem Buch, was wir hier besprechen. In diesem Fall ist es eine Postkarte, glaube ich, die im Jahr 2003 deine Familie erreichte und auf der seltsamerweise nur ein paar Namen standen, die Namen der Großeltern, die Namen der Onkel und Tante, die im Konzentrationslager gestorben sind, ermordet wurden. Und Anne hat sich auf die Recherche nach dem Absender dieser anonymen Postkarte gemacht. Und das ist ein umwerfendes Buch, was vollkommen zu Recht in Frankreich auf dem Platz 2 der Bestsellerliste steht. Und es ist ein Wunder, dass wir dich hier noch so munter sehen, weil Anne seit der Rentrée littéraire quasi Tag und Nacht interviewt wird, also ganz Frankreich für den Kopf steht. Also sie haben ja wirklich jemanden sitzen, der eigentlich was anderes auch zu tun hätte. Also vielen Dank, dass du das hier hergeschafft hast. Das ist auch toll, weil die La Carte Postale wird auf Deutsch erscheinen und dann kommst du auch bald wieder zu dem Buch, über das wir heute reden. Das geht um deine Urgroßmutter, Gabrielle Buffet-Picabia. Den Namen Picabia werden Sie alle mal gehört haben. Sie war verheiratet mit Francis Picabia, dem berühmten Künstler, und wir werden auch noch darüber reden, was dieses Buch auch für ein neues Licht auf die Kunstgeschichte wirft. Das ist etwas ganz Spannendes. Es ist eine hinreißende Familiengeschichte, auch eine tragische Familiengeschichte, eine Rekonstruktion des Lebens der Urgroßmutter, die ihr nie kennengelernt habt, von der ganz lange nichts wusstet. Nur um Ihnen ein paar Eckdaten zu geben, Gabrielle war eine Musikerin, sie studierte an der Schola Cantorum, glaube ich, in Paris bei Vincent d'Indy, ging dann nach Deutschland zu Ferruccio Busoni, er war also mit Komponisten im Kontakt, die etwas machten, was damals niemand verstand. Das waren wirklich Avantgarde-Komponisten in Deutschland, frühe Form von Zwölftonmusik. All das lernte sie kennen und kam damit im Gepäck als Musikerin, als Komponistin nach Frankreich zurück und traf auf ein paar Künstler, die nicht so richtig wussten, was sie machen sollten. Picabia war damals ein, kann man so sagen, relativ langweiliger junger Maler, der so Zeug malte und auch ganz schön deprimiert war. Das ist ganz wunderbar in diesem Buch, wie das beschrieben wird, wie der Picabia hängt da rum, ist tierisch schlecht gelaunt und wütend, alle sind Idioten, keiner versteht ihn, nur ein paar Freunde halten zu ihm. Und sie lernte ihn kennen und er verändert sein komplettes Werk. Und wir kommen später nochmal drauf, weil du in dem Roman eigentlich mit Claire zusammen eine These aufstellst, die sehr gut begründet ist und die unseren Blick auf die Kunstgeschichte ändern kann, nämlich die darauf hinausläuft, dass eventuell diese Frau, es war die Uroma, die der Kunstgeschichte einen ganz entscheidenden Kick in Richtung Dadaismus gegeben hat, die aus einer ganzen Gruppe von langweiligen, orientierungslosen, verwöhnten jungen Herren interessante, bedeutende Künstler gemacht hat. Das ist die eine, die aufregende, was mich als Kunsthistoriker auch begeistert hat in diesem Buch. Die Urgroßmutter ging dann zurück nach Frankreich, lernt Picabia kennen, heiratet und dann kommt auch noch Marcel Duchamp ins Spiel. Und das ist eben deswegen, also lesen Sie dieses Buch unbedingt. Man kennt das ja von Florian Illies, einem Bestsellerautor, der ein wunderbares Buch geschrieben hat übers Jahr 1913. Da gibt es einen Querschnitt durch die gesamte Kunst- und Literaturgeschichte dieser Zeit. Das machst du eigentlich auch. Es ist ein Buch, in dem man ganz viel erfährt über das 20. Jahrhundert, über die Literatur, die Bewegung, Dadaismus, und die Uroma war im wahrsten Sinne des Wortes auf eine Weise mittendrin, die hinreißend ist, aber das will ich alles nicht zu sehr verraten, das sollen Sie auch noch lesen und hören. Aber vielleicht bevor wir ins Detail einsteigen und dazu kommen, was diese Frau alles erlebt hat in ihrem sehr langen Leben, muss man sagen. Sie ist 104 Jahre alt geworden, die Uroma. Geboren 1881, gestorben
1985, hein? Elle est morte en 85, hein? Quand du avais 6 ans. Sie ist 6 gewesen, als die Uroma starb, aber sie kannte sie nicht. Und es ist interessant, diese Geschichte der Frau, die eine Geschichte eines ganzen Jahrhunderts auch ist, zu lesen aus der Perspektive einer Urenkelin, zweier Urenkelin, die sie aber nie kennengelernt haben. Und ich denke, bevor wir darüber reden, über all diese Mysterien und Abgründe und Tragiken auch dieser Verbindung, vielleicht magst du es etwas vorlesen. Ich muss dazu sagen, Anne spricht fantastisch Deutsch, versteht alles, möchte aber als Schriftstellerin, die sehr genau auf das Wort achtet, die Missverständnisse vermeiden will, auf Französisch antworten. Viele können Französisch hier, für die ihr Schulfranzösisch schon vergessen haben, übersetze ich das ein bisschen. Wir machen also ein Ping-Pong Deutsch-Französisch. Magst du vielleicht den Anfang des Buchs einmal vorlesen, vielleicht auf Französisch und dann nochmal für die das nicht verstehen, auf Deutsch. Wir kriegen also eine kleine Hörprobe, wie diese Geschichte der Oma jetzt losgeht. Also ich lese ein bisschen in Französisch. Avant-propos. Notre mère s'appelle Lilia Picabia. Un nom trop beau pour ne pas cacher une douleur. Enfant, nous ne connaissions pas l'origine de ce nom. Notre mère ne nous parlait jamais de son père ni de ses grands-parents. En 1985, sa grand-mère, notre arrière-grand-mère, Gabrielle Buffet-Picabia, est morte de vieillesse à l'âge de 104 ans. Nous ne sommes pas allés à l'enterrement de cette femme pour la simple et bonne raison que nous ne connaissions pas son existence. Bien plus tard, lorsque nous sommes devenus adultes, nous avons compris le silence qui l'entourait. Nous avons eu l'intuition que cette femme avait été un monument ignoré et égaré. Ignoré de nous, égaré dans l'histoire de l'art. Pourquoi cette double disparition? Vorwort. Unsere Mutter heißt Lilia Picabia. Ein Name, der zu schön ist, nicht einen Schmerz in sich zu tragen. Als wir klein waren, wussten wir nichts über dessen Ursprung. Unsere Mutter sprach nie mit uns über ihren Vater oder ihre Großeltern. Gabrielle Buffet-Picabia, ihre Großmutter, unsere Urgroßmutter, ist 1985 im Alter von 104 Jahren gestorben. Wir waren nicht auf ihrem Begräbnis, einfach weil wir nicht wussten, dass sie existiert. Wir haben das Schweigen, das sie umgab, erst viel später als Erwachsene verstanden. Wir spürten, dass diese Frau eine vergessene, verlegte Größe gewesen sein muss. Von uns vergessen, von der Kunstgeschichte verlegt. Doch wie erklärt sich diese doppelte Verschwinden? Das war sehr gut und du hast mich gebeten, jetzt den Rest vorzulesen, was gar nicht notwendig wäre. Du könntest weitermachen, aber wir haben es so abgesprochen, das mache ich das so. Um das herauszufinden, haben wir begonnen, das Leben der Gabrielle Buffet, dieser visionären Kunsttheoretikerin, Frau von Francis Picabia, Geliebte von Marcel Duchamp, Freundin von Guillaume Apollinaire, zu rekonstruieren. Wir haben dieses Buch vierhändig geschrieben, in der Hoffnung, dass aus dieser Seltsamkeit etwas Schönes entsteht. Wir haben ein Schreibexperiment gewagt, haben unsere Worte miteinander verflochten, um mit einer Stimme zu sprechen. Wir wollten dieses verlorene Glück wiederfinden, schreiben, wie wir uns früher amüsierten, mit der Ernsthaftigkeit eines spielenden Kindes. Wir haben gespielt, aber wir haben nichts erfunden. Das mussten wir auch nicht. Das Leben von Gabrielle gleicht einem Roman. Um dieses Buch zu schreiben, haben wir uns auf Geschichtsbücher, Archive und Gespräche gestützt. Allerdings sind wir keine Historikerinnen und geben auch nicht vor, es zu sein. Wir hoffen, die Kunstexperten werden Verständnis dafür haben, dass unsere Subjektivität als Autorinnen, unsere Interpretationen der Gefühle unserer Urgroßmutter trotzdem unserer sorgfältigen Recherchen beeinflusst hat. Die hier dargestellten Ereignisse wurden von den Protagonisten so erlebt, auch wenn wir sie auf unsere Art beschreiben. Wir haben uns für die Perspektive des Lebens entschieden, um das von Gabrielle zu erzählen. Anne und Claire Berest. Alors comme ça commence comme ça, c'est très beau.
Je voudrais poser la première question. Erste Frage. Vous décrivez que quand à l'enterrement, vous n'avez pas eu une idée de ce qu'elle existait, vous étiez très jeune, donc quand est-ce que c'était la première fois que vous avez entendu parler de cette femme et que vous avez une relation avec elle? D'abord, ce qui était très particulier, c'est la première fois que nous avons eu un lien avec Francis Picabia. Mais moi, j'ai grandi en banlieue avec mes parents. Et un jour, ma mère a dit, on va à Paris, on va aller voir un vernissage, une exposition. C'était au musée d'art moderne de la ville de Paris. Et on est arrivé et elle a dit, voilà, nous, c'est mon grand-père. Vous avez quel âge? Moi, j'étais adolescente. Et c'était un des plus gros vernissages de Paris. Et nous, on est arrivés là, au milieu de toute cette foule, et on s'est dit, waouh, qu'est-ce que c'est que... On l'a découvert comme ça, Picabia. Et on ne savait pas du tout qui c'était au fond. Ich finde die petite Traduction. Also sie sagt, sie hat zum ersten Mal davon gehört, dass sie mit Picabia verwandt sind, als sie in der Pubertät war, Teenager war. Dann nahm die Mama sie aus der Banlieue von Paris, wo sie aufwuchs, mit in die Stadt und sagte, wir gehen in eine Ausstellung im Musée de l'Art Moderne, eine Ausstellung von Francis Picabia und übrigens, wir sind verwandt mit dem, das ist mein Großvater. Und dann saßen die Kinder da, das ist eine irre Geschichte, eine der größten Eröffnungen von Paris und sie waren mittendrin, sahen diese Gemälde und dachten sich, das ist also Opa, Uropa. Ja. Et il y a quelques années, donc ma petite sœur et moi, nous voulions écrire un livre ensemble. Et il fallait trouver un sujet. Et pendant les vacances, par hasard, je lis une biographie de Marcel Duchamp. Et en lisant la biographie de Marcel Duchamp, je découvre, avec étonnement, que notre arrière-grand-mère avait été sa maîtresse et qu'elle était très marrante. Alors que notre mère nous avait toujours dit qu'elle détestait Gabrielle, qu'elle détestait sa grand-mère, que c'était une affreuse bonne femme. Et moi, je lis le livre et je vois qu'elle est géniale. Et donc, j'ai appelé ma petite sœur et je lui ai dit, je crois que j'ai trouvé le sujet pour qu'on écrive un livre ensemble. Das ist sehr interessant. Sie hat angefangen eigentlich mit einem Schreibexperiment. Sie wollte mit ihrer Schwester was zusammen schreiben und sie haben überlegt, worüber könnten wir mal schreiben, vierhändig und in Vermischung der eigenen Stimmen, was ein sehr interessantes literarisches Experiment ist. Beide sind Schriftstellerinnen, beide sind Schwestern und plötzlich sprechen sie mit einer Stimme über eine Person, mit der sie beide verwandt sind. Also dieses Experiment ist ohnehin schon sehr interessant und Anne hat die Geschichte überhaupt erst gefunden, dadurch, dass sie eine Biografie von Marcel Duchamp gelesen hat und da feststellte, da gibt es eine Gabrielle Buffet-Picabia, Frau von Picabia, die die Geliebte von Marcel Duchamp war und die fantastisch war, während ihre Mutter immer sagt, die Oma war ein Drachen und ganz furchtbar. So wuchs das Interesse. Et donc, on a commencé à lire, à travailler, et soudain, on s'est rendu compte que c'était pas seulement l'histoire d'un couple à trois, et que c'était pas seulement une histoire d'amour entre une femme et deux hommes, comme Jules et Jim, mais que cette femme avait été une théoricienne de l'art moderne, et qu'elle avait écrit, on a découvert ses écrits, et qu'elle avait une pensée incroyable. Et donc on s'est dit, notre sujet, il est à la fois romanesque, avec cette histoire d'amour, triangulaire, et en plus on va raconter quelque chose sur l'histoire de l'art, avec l'idée que c'est la musique qui a entraîné un changement pour dans l'art. Mais Plastik. Oui. Also das ganz kurz auch nochmal an den freudigen Gelächter merke ich, sehr viele können Französisch hier, aber ganz kurz, sie entdeckt diese Person, sie entdeckt, dass das die Uroma war und dass die eben nicht nur eine vollkommen halluzinatorische Dreiecksbeziehung wie Jules und Jim hatte mit Marcel Duchamp und Picabia. Übrigens das auch sehr schön in eurem Buch beschrieben, wie
Der Picabia findet seinen Weg nicht. Der Duchamp ist total unter Druck. Er ist der jüngste von 3 Brüdern. Die beiden Brüder, die heute keiner mehr kennt, sind damals unglaublich berühmt und erfolgreich. Und der arme junge Marcel ist so das Problemkind in der Familie, macht immer nur Quatsch, hängt Toiletten irgendwo hin. Und diese beiden sind da und treffen die Gabrielle. Und die Gabrielle ist diejenige, die aus der Musik kommt, in der Erfahrung der 12-Ton-Musik mit dem Futurismus von Busoni aufgerüstet, sagt, was ihr da macht, ist total langweilig, ihr müsst was anderes machen. Das heißt, die aufregende kunsthistorische These hinter dieser romanesken Dreiecksbeziehung ist tatsächlich eine Frau, die aus der Musik kam, hat die männliche Kunstgeschichte erst auf das sehr erfolgreiche Gleis gestellt, auf dem die dann einfach ins MoMA rollen konnte. Und das ist wirklich, c'est totalement fascinant que vous arrivez à nous raconter une histoire très belle, histoire d'amour, dramatique, et au même temps, vous nous faites croire une thèse hallucinante et totalement convaincante. Hein? Alors, das ist wirklich fantastisch, man liest das Buch und plötzlich hat man sozusagen eine kunsthistorische These mit runtergeschluckt, ja, wo man dachte, was soll denn das sein? Das kann ja gar nicht sein. Und am Ende denkt man sich, ihr habt total recht. Das ist wirklich eine sehr aufregende Verschiebung des Blicks. Und das kann man eben auch sagen, da haben 2 Schriftstellerinnen eine Theoretikerin wieder ins Licht gehoben, die komplett verschwunden war oder eben immer als Geliebte von, Maîtresse de, Femme de auftauchte. Das heißt, es ist auch eine kunsthistorische Hebungsarbeit gewesen. Und sie hat Werke geschrieben wie Les Peintres Cubistes, glaube ich, und Essays über Apollinaire, mit Apollinaire. Das heißt, sie war wirklich eine Theoretikerin. Das heißt, man kann hoffen, dass dieses Buch einen Schwanz an theoretischer Arbeit hinter sich ziehen wird, die diese Frau beleuchtet. J'ai une question. Je me souviens que le livre commence avec une panne en automobile. Donc, encore une fois, les hommes sont un peu perturbés, ils ne savent pas comment réparer leur machin, et elle s'en occupe et elle fait marcher la voiture. Et est-ce que c'est une fiction ou est-ce que tu as trouvé des documents En fait, l'histoire de la panne automobile, tout ça, ce sont des choses qu'elle a racontées. Ce sont des écrits. Elle raconte où? C'est des lettres ou c'est des livres? Alors, il y a moi, j'ai travaillé sur plusieurs matériaux. Les livres qu'elle a écrits, les écrits inédits, parce que dans le livre, tout n'a pas été publié. Mais l'éditeur m'a donné les inédits. Notamment, quand elle a publié son livre avec toutes ses rencontres, Varèse n'était pas très à la mode. Et donc, tout le chapitre sur Varèse a été enlevé. Moi, j'ai eu accès à ça. Sur Stravinsky aussi. Tout ce qui était la musique avait été enlevé du livre. Donc, l'éditeur m'a donné les inédits. Et puis, j'ai travaillé sur les lettres inédites. Et les lettres, ils étaient chez ta mère, dans une grange ou dans un archive? Non. Ma mère, elle n'avait rien. Ma mère, elle avait été rejetée de la famille. Elle n'avait rien. Mais j'ai appelé des cousines que je ne connaissais pas. Je les ai rencontrées. Elles ont été très accueillantes. Et donc, ce sont les cousines qui m'ont donné accès aux lettres qu'elle n'avait donné à aucun chercheur. Also auf der Recherche nach Material, um dieses Buch zu schreiben, haben die Archive, aber auch Familienarchive ausgewertet. Es gibt auch Bücher, die Gabrielle geschrieben hat, die in Vergessenheit geraten sind, unter anderem über Edgar Varèse, den Komponisten, über Stravinsky. Il y a aussi une histoire avec Stravinsky, non? Oui, elle a été la maîtresse de Stravinsky. Naturellement, donc il y a toujours une double fonction de Chercheur, Theoreticienne et Maîtresse. Also ein ganz interessantes Modell, was die gelebt hatten. Begeisterung für einen kulturellen Gegenstand schlägt in Begeisterung für den Hersteller des kulturellen Gegenstands um, wie das manchmal so ist. Et alors, Anne sagte, dass sie also auch Cousinen angerufen hat. Cousinen hatten noch Material und so formte sich eigentlich ein Mosaik
aus lauter Informationen, dass sie dann szenisch umgearbeitet haben. Aber all diese Geschichten, also wunderbar diese Autopanne, die ganzen Künstler stehen um diese kochende Maschine herum, wissen nicht, was sie machen soll. Gabriel bringt das Ding in Gang. Das basiert zum Beispiel auf einem Text, den Gabriel geschrieben hat. Das heißt, es gab ganz viel Material. Man musste es nur heben, was auch für viele Künstlerinnen gilt. Alles ist da. Man muss es nur irgendwo heben und dann kann man die ganze Geschichte der Kunst ganz anders erzählen. Donc on rencontre dans le livre une musicienne, une théoricienne. À un certain point, elle arrête la musique. Et pourquoi ça? Alors, ce qu'il faut comprendre, c'est qu'en Europe, la musique a 15-20 ans d'avance sur la peinture à la fin du 19e siècle. Les musiciens ont commencé à réfléchir à la déconstruction du cadre musical, bien avant, 10 ans avant la peinture. Et Gabrielle, elle voulait être musicienne, mais à l'époque, évidemment, il n'y a que les hommes qui composent, et elle voulait être compositrice. Et au Conservatoire national, les femmes ne pouvaient pas rentrer en classe de composition. Das ist eben auch wichtig zu sehen, sie war Komponistin, hat Komposition studiert, unter anderem in Deutschland, weil das Konservatoire in Frankreich Frauen gar nicht zuließ. Das heißt, sie war nicht nur, weil die Musik 20 Jahre sagt an, vor der Kunst schon avantgardistisch und hat den großen Rahmen der sozusagen Tonleitern gesprengt und des Denkens, sondern es war eben auch so, dass die ersten Frauen trotzdem sich ihren Weg in die Musik bahnten, indem sie auch ins Ausland gingen. Et la chance qu'elle a eue, c'est qu'à Paris, il y a une nouvelle école qui s'ouvre. Et cette nouvelle école, comme elle est d'avant-garde, elle a besoin de faire venir les élèves. Schola Cantorum. La Schola Cantorum. Et comme elle a besoin de faire venir les élèves, ils acceptent Gabrielle dans la classe de composition. Et c'est la première femme à entrer dans la classe de composition, pour des raisons purement financières. Also die Schule brauchte halt Studenten und da war sie gezwungen, auch Studentinnen zu nehmen. Und so kam Gabrielle eben in das Privileg, die erste Kompositionsstudentin Frankreichs zu sein. So ging es schon mal los. Et donc, il y a la photo dans le livre, on la voit, c'est la seule femme avec tous les hommes. Et donc, ensuite, à la fin des études, et donc dans cette école, elle travaille, elle découvre le début de la musique moderne, avec Satie, avec Fauré, etc. C'est tout nouveau, ça. De dire, on va penser la gamme autrement. Et alors, elle devient musicienne, compositrice. C'est une élève. Ouais. Et quand elle sort de l'école, elle a 25 ans. Et sa famille veut qu'elle se marie. Und dann geht es so, sie ist 25, sie ist Komponistin, Ausgebildete, kommt nach Frankreich zurück. Das ist auch dann kurz vor dem Ersten Weltkrieg. Die Situation ist schon ein bisschen ungemütlich in Europa und die Eltern wollen, dass sie heiratet. Et la seule solution, c'est de dire, je vais continuer mes études en Allemagne. Ja. Genau, und um das zu vermeiden, dass sie heiraten muss, geht sie nach Deutschland. Parce que Berlin, à l'époque, pour les Français, c'est la ville de la musique. Ja. Und das ist immer ganz rührend, wenn man mit Franzosen über Berlin spricht. Die haben ein dermaßen romantisches Bild von Berlin. Und für sie ist Berlin der Himmel und die Avantgarde und so. Es gibt ja auch das nur zwischendurch. Es gibt ja auch ganz viele französische Romane der 20er Jahre, die Berlin hemmungslos romantisieren. So ein wunderbares, demokratisches, modernes Gebilde, Metropole. Alles ist Bauhaus und Glas und Modernität und Frauen haben Kurzhaarfrisuren, spielen dauernd Tennis. C'est un roman que j'aime beaucoup qui s'appelle Deutschland de René Trancius qui imagine, écrivant il était à Paris, il n'était jamais à Berlin, mais il invente un Berlin hallucinant, un Berlin où tout le monde a des voitures, joue au tennis, les femmes sont libérées. Il n'était jamais ici, hein, et décrit une ville totalement fantasmagorique. C'est très touchant de voir comme la France invente une Allemagne. Hein, et apparemment aussi pour elle, Berlin, c'était ce que Paris était pour les artistes allemands. Donc, exactement. Et elle vient suivre les cours de Busoni et elle a une amitié amoureuse avec Varèse, Edgar Varèse.
qui lui aussi est venu de la Schola Cantorum étudier à Berlin. Das haben Sie alle verstanden. Ja? Es gab auch eine Affäre mit Varese. Et de temps en temps, elle rentre en France pour voir sa famille. Et Gabrielle, elle avait un frère qui était peintre, son grand frère. Et un jour, alors qu'elle est en France, son grand frère arrive pour le déjeuner avec son nouvel ami qui est Francis Picabia. Et Francis Picabia, à l'époque, c'est le jeune peintre à la mode que tout le monde aime. Il fait une peinture très académique, post-impressionniste. Il peint des paysages, il peint des églises, comme à la Monet. Also sie kommt nach Hause, der Bruder, der Maler ist, bringt den jungen Mann mit, der ist gerade total ein Maler, der so postimpressionistische Landschaften malt, sehr langweilig, aber durchaus erfolgreich. Und das ist Francis Picabia. Et il est tellement à la mode, même le président de la République achète ses toiles. Il a beaucoup d'argent, il fait des grandes fêtes, il aime les femmes. Et il est très connu. Et quand elle faisait ses études en Allemagne, il y a même eu à Berlin une exposition sur lui. Also sie hat schon, als sie in Berlin war, eine Ausstellung von ihm gesehen, weil er furchtbar erfolgreich ist. Der Präsident sammelt ihn, alle lieben den und sie kennt den schon als Namen. Mais quand il vient déjeuner, elle fait comme si elle n'avait jamais entendu parler de lui. Also sie macht den ganz gemeinen Trick, dass sie so tut, als ob sie nie was von ihm gehört hat, und das kennt er nicht. Das hat er noch nie erlebt, dass man ihn nicht kennt. Alors il est très vexé. Ja, und er ist sehr sauer oder verwirrt. Ja. Et il lui demande si elle aime la peinture. Et elle dit non, ça m'ennuie terriblement. Auch das ist wunderbar. Er fragt sie, ob sie Malerei liebt, in der Hoffnung, dass er sein Werk dann vorführen kann. Und sie sagt, nee, das langweilt sie furchtbar. Et alors, il lui propose, il est venu en voiture, et il lui propose de la ramener à Paris en voiture. Elle dit d'accord, et il y a une panne. Ja, also er sagt, ich zeige dir mal richtig Kunst und will sie in sein Atelier nach Paris nehmen, springt in sein Auto und das Auto fällt irgendwo auf der Strecke auseinander. Et donc ils vont dans un garage, et dans le garage, il lui demande, mais pourquoi est-ce que vous n'aimez pas les peintres et pourquoi est-ce que la peinture vous ennuie? Ja, also während die in der Autogarage sind, der Wagen geflickt wird, fangen die eine Diskussion an. Und er fragt sie, warum magst du keine Malerei? Und das gibt's ja gar nicht. Und sie fangen an, sich zu streiten. Et elle lui dit, et ça va être une révolution pour lui. Elle lui dit, la peinture m'ennuie parce que ce que vous faites, c'est de copier le réel. Ja, und sie sagt, es ist so langweilig, was ihr macht, weil ihr kopiert die Realität. Ihr malt das, was ihr seht. Et elle dit, nous, les musiciens, nous cherchons autre chose que l'expression du réel. Ja, und auch das verständlich, sie sagt, die Musiker machen das Gegenteil, sie suchen den Ausdruck einer Welt, die jenseits der Realität zu finden wäre. Et pour lui, pour Picabia, c'est une révolution. Alors pourquoi c'est une révolution? Il faut repartir dans l'enfance de Francis Picabia. Also genau, und quasi in dieser Garage, so die These, wird die Kunstgeschichte umgeschrieben, weil für Picabia ist es eine Revolution, die zu tun hat auch mit seiner Kindheit, nämlich Francis Picabia a perdu sa mère quand il avait 7 ans. C'est un enfant unique, élevé uniquement dans une maison avec des hommes. Et c'est un petit garçon très malheureux. Le jour où sa mère est morte, son père ne lui a pas dit que sa mère était morte, mais il a apporté un très grand cadeau qui était une voiture dans le jardin, une petite voiture miniature d'enfant. Et quand l'enfant de 7 ans a vu la voiture, il a compris que sa mère était morte. Also, furchtbare Geschichte, Picabia wächst auf, die Mutter stirbt, als er 7 ist. Der Vater sagt ihm nicht, dass die Mutter gestorben ist, sondern schenkt ihm ein riesiges Tretauto, das im Garten parkt. Und wo Picabia das Tretauto sieht, versteht er, dass die Mutter tot ist. Also er wächst in einem Haushalt mit Männern auf, die nie was sagen und es über Geschenke ausdrücken. Et ensuite, toute sa vie, Picabia a collectionné les voitures et les femmes. Gut, und deswegen hat Picabia sein ganzes Leben lang Autos und Frauen gesammelt. Et pour oublier la mort de sa mère, il vient d'une famille qui est très riche, qui a beaucoup d'argent. Ce sont des diplomates, personne ne travaille vraiment.
Er kommt aus einer Familie, die so viel Geld hat, keiner muss arbeiten, Diplomaten, Industrielle. Das ist sein Hintergrund. Et lui, il devient, après la mort de sa mère, obsédé par la peinture. Et il peint toute la journée. Et il est extraordinaire pour copier les tableaux qui existent déjà. Und er malt, nachdem die Mama tot ist, malt er und malt er und malt er, dann wird ein perfekter Kopierer, der das, was es schon gibt an Malerei, perfekt imitieren kann, aber er ist ein Imitator. Ja. Et quand il a 13 ans, il veut s'acheter des timbres, parce qu'il fait une collection de timbres. Et alors pour avoir l'argent pour acheter les timbres, il recopie les tableaux qui sont dans le salon, il vend les tableaux, et à la place, il met les copies qui sont au mur. Pour s'acheter les timbres. Er hat auch ein Geschäftsmodell entwickelt. Er ist so gut, dass er die Bilder im Salon abmalt, ersetzt und die Originale verkauft. Et son père ne veut pas qu'il soit peintre. Il se dit, bon, on va voir s'il a du talent. Et quand Picabia avait 15 ans, il y avait un grand concours à Paris où on pouvait envoyer ses tableaux. Et le père a envoyé les tableaux de son fils de 15 ans en disant que c'était lui, le père, qui avait peint. Et il s'est rendu compte qu'il avait gagné un prix, 3e prix. Alors il a dit, ok, peut-être que mon fils, alors, ça veut dire qu'il a du talent. Also wirklich eine bizarre Familie. Der Vater schickt die Bilder zu einem Konkurs, zu einem Wettbewerb, gewinnt den 3. Platz mit den Bildern seines Sohnes und denkt sich, der hat ja doch Talent, dann können wir ihn auch auf die Kunsthochschule schicken, was er eigentlich nicht wollte, weil er fand, das taugt nichts. Et le grand-père de Picabia, c'était des gens qui avaient beaucoup d'argent, beaucoup. Et à l'époque arrive la photographie, qui est la nouvelle invention, et qui est une invention que seuls les riches peuvent pratiquer, parce que ça coûte très cher. Et son grand-père devient fou de photographie. Il achète les appareils, il devient le président de la Société de la photographie. Le grand-père est vraiment à la pointe de la modernité. Et le grand-père dit au petit-fils, bientôt la peinture va disparaître. Parce que... Der Druck wächst, der Großvater kauft sich Kameras, was sehr teuer ist, wird Präsident des französischen Fotografenverbundes, ist mit der neuen Technologie bald sehr gut vertraut und sagt seinem Enkel auch noch, hör mit der Malerei auf, das verschwindet bald. Also er hat verschiedenen Druck aus verschiedenen Richtungen. Ja. Et donc le grand-père est moderne. Et le grand-père lui dit, mais arrête de peindre. Arrête, ça ne sert à rien. Maintenant, avec la photographie, on pourra représenter le réel mieux que vous. Et l'arrivée de la photographie, c'est ce qui va provoquer dans toute l'Europe le bouleversement de la peinture. Puisque tous les peintres dans toute l'Europe vont comprendre qu'il va falloir faire autre chose que représenter le réel. Et en ce moment-là, Gabriel apparaît déjà ou non? Ça, c'est dans l'enfance. Il comprend qu'il y a un problème. Also Picabia versteht, es gibt ein Problem, die Fotografie wird die Darstellung der Realität, wie man sie sieht, ablösen und er spürt, er muss was anderes machen. Er hat noch keine Lösung, was das sein könnte. Et donc quand il rencontre Gabriel, et que Gabriel, bien plus tard donc, que Gabriel lui dit, mais nous les musiciens, nous ne copions pas le réel. Il se dit, cette femme-là va m'aider à changer la peinture. Genau, und in diesem Moment der Krise, den Anne und Claire unglaublich schön beschreiben, das muss man auch sagen, es ist literarisch auch einfach eine fantastische Form, sehr kondensiert, schlaglichtartig, blitzlichtartig ein Licht auf diese Figuren zu werfen. Es gibt eine unglaublich komische Szene, wie Picabia melancholisch ist und da sitzt und sagt, alle anderen sind Idioten, nur Apollinaire ist gut und Duchamp ist gut, alle anderen sind doof. Und in diesem Moment der Krise kommt eben Gabriel und sagt, man darf die Realität nicht kopieren, man muss etwas Neues erfinden, man muss ganz neue Welten erschaffen in der Malerei. Und das ist eigentlich die Befreiung von Picabia durch die Begegnung mit Gabriel. Und so entsteht eine lebenslange große Liebe. Und die trennen sich später, dann kommen sie wieder zusammen. Und puis Marcel Duchamp entre dans le chant. Comment Marcel Duchamp apparaît sur scène? Donc, Picabia tombe fou amoureux de cette femme, mais il tombe fou amoureux de son cerveau. Il ne peut plus se passer d'elle. Et donc il lui dit, tu ne vas pas retourner en Allemagne, on va se marier.
Also Picabia entdeckt, dass die Frau fantastisch ist, vor allen Dingen verliebt er sich in das Gehirn, er braucht auch das Gehirn der Frau, um aus seiner Malaise rauszukommen und sagt, du gehst nicht nach Deutschland, wir heiraten, und er entwickelt eine Obsession, die auch eine Obsession mit Picabia selbst ist. Er entdeckt sozusagen durch sie, wer er sein könnte und lässt sie nicht mehr gehen. Ne? Parce qu'il sait au même moment que Picasso, par exemple, est en train de faire des recherches sur des nouvelles formes et des nouvelles inventions de la peinture. Et donc, il la garde, il l'épouse, et ensemble, ils commencent à essayer de construire ce qu'il va appeler une peinture musicale. C'est-à-dire comment faire en peinture l'équivalent de la déconstruction de la musique. Also sie versuchen gemeinsam eine Form von Malerei zu entwickeln, die die Dekonstruktionsprinzipien der Avantgarde-Musik überträgt in den Bereich des Bildes. Et donc en 1909, il peint une peinture qui s'appelle Caoutchouc et qui est considérée comme l'une des premières peintures abstraites de l'histoire de l'art. Genau, und es kommt dann 1909 zu einem der ersten wirklich abstrakten Gemälde der Kunstgeschichte, eine direkte Folge des Kontakts mit Gabriel. Donc, à cette époque-là, est-ce que Gabriel est toujours en train de faire de la musique? Non. Et pourquoi est-ce qu'elle arrête? Elle dit qu'elle comprend que l'aventure de la peinture va être tellement folle qu'elle est obligée d'abandonner la musique pour se consacrer à la réflexion et à cette révolution artistique. Donc elle arrête la musique, mais elle devient théoreticienne de l'art. Oui, elle devient théoricienne de l'art. Man fragt sich mal, warum gibt eine so begabte Komponistin die Musik auf, wenn sie Picabia trifft, aber man muss eben sehen, sie hat dann ja nicht nichts gemacht, sondern sie wurde Kunsttheoretikerin und hat eigentlich das Werk von Picabia, von Duchamp theoretisch begleitet und nicht nur begleitet, sondern mit aus der Taufe gehoben. Das heißt, als Theoretikerin hat sie denen die Basis gegeben, ihre Werke überhaupt zu vollenden. Elle comprend que si elle fait de la musique, elle va devenir une bonne compositrice. Mais si elle accompagne son mari, ils vont faire la révolution. Ja, also sie hat kapiert, sie könnte eine gute Komponistin werden, aber es gibt schon gute Komponisten. Wenn sie eine gute Kunsttheoretikerin werden kann, kann sie die gesamte Kunst in ein revolutionäres Feld verwandeln, was sie getan hat. Deswegen kann man sagen, es ist keine Frau, c'était pas, elle change de voix dans son œuvre. Et après, donc, il voyage beaucoup. Il faut que vous lisiez, donc je ne vais pas dire tout, mais c'est une vie très bouleversée. Ils vont à New York, elle ouvre une galerie qui s'appelle l'Ours. Pourquoi l'Ours? Je sais pas. L'Ours, Galerie l'Ours. Also sie öffnet eine Galerie, sie reisen, sie gehen nach New York. Picabia flieht nach Kuba im Ersten Weltkrieg. Duchamp mit ihm. Gabriel ist wütend, die hat ein 5-jähriges, ein 4-jähriges und ein 1-jähriges Kind. Er lässt sie sitzen, sie treffen sich in New York. In New York gesteht er hat eine Affäre mit Isadora Duncan, die ist wahnsinnig wütend auf ihn, aber die trennen sich, also die lassen sich 1930 nach unfassbar vielen Affären scheiden, aber verlassen sich nie und bekommen Kinder. Und am Ende passiert etwas Seltsames, das kann man vielleicht sogar hier verraten. Picabia und Gabriel bekommen noch ein Kind, das Lorenzo heißt, das 4. Und gleichzeitig bekommt aber Picabia mit einer anderen Frau auch ein Kind. Und das heißt Alors, auch Lorenzo. à ce moment-là, à ce moment-là, donc elle est enceinte de Picabia, mais elle vit avec Marcel Duchamp. Et Picabia a mis enceinte sa maîtresse et vit avec sa maîtresse. Et donc, Gabriel met au monde l'enfant, et c'est Marcel Duchamp qui accouche l'enfant. Et il était très bricoleur, Marcel Duchamp. Et c'est lui qui construit le petit lit pour le bébé. C'est mon grand-père. Et il décide de l'appeler Lorenzo. 3 mois plus tard, l'autre femme a un enfant. Ils se disent, on va aussi l'appeler Lorenzo. C'est tellement drôle, c'est dada. Also, das haben Sie verstanden. Picabia bekommt mit seiner Geliebten ein Kind. Sie nennen es Lorenzo, wo aber auch schon Gabriel, die mit Duchamp inzwischen zusammenlebt, ein Kind bekommt, allerdings von Picabia, also Vater beider Kinder. Beide Kinder werden Lorenzo genannt, weil sie finden es lustig, weil es Dada ist.
also in dieser unglaublichen Tonalität geht das ganze Buch so, schreitet vor sich hin. Das ist ein teilweise wahnsinnig lustiger, burlesker, teilweise sehr tragischer Familienroman. Es ist ein Werk, was die Kunstgeschichte umschreibt, auf eine sehr elegante, nebensächliche Weise, das die man erst gar nicht mitbekommt. Es ist aber auch ein wunderbares literarisches Experiment, wie zwei Frauen einen Roman schreiben über die Urgroßmutter und eine Stimme dadurch entwickeln. Und das ist sehr, sehr, sehr spannend. Es endet dann auch damit, dass Gabrielle aus New York irgendwann zurückkommt. Ist der Zweite Weltkrieg. Sie hilft, Mirjam Rabinovic zu verstecken, die Frau ihres Sohns Lorenzo, der sich Vicente nennt. Und diese Frau, die da versteckt wurde vor den Nazis, vor der Deportation, war Anns Großmutter. Damit endet das Buch, und all das, was dazwischen passiert, werde ich nicht verraten, sondern das müssen Sie ja selber lesen. Sie sehen schon, das Buch hat so viel Material, dass wir bis um Mitternacht hier erzählen könnten. Und donc, il y a tant de choses à raconter qu'on pouvait faire jusqu'à minuit. Mais Christian et Marc ont dit on n'a pas le temps pour rester jusqu'à minuit. Donc, je te remercie beaucoup. Je voudrais ouvrir la discussion à ceux qui sont venus. Also, wenn Sie jetzt Fragen haben, nachdem wir hier ein bisschen geredet haben, möchte ich Sie doch bitten, diese Fragen zu stellen. Sie können die auf Deutsch stellen, wie Sie gemerkt haben, versteht Anne alles. Und alle können ja Französisch hier, glaube ich, sehr viele. Also stellen Sie Fragen in welcher Sprache auch immer Sie sie stellen möchten. Est-ce que c'est l'idée qu'il va y avoir une suite, c'est ça? Une suite Oui. avec la Alors, grand-mère. Le livre, il s'arrête en 1919. Mais là, j'ai fait pour la chaîne franco-allemande Arte un documentaire qui sera en février-mars et qui est sur toute sa vie. Et qui raconte donc, parce que dans le livre, on ne raconte pas Stravinsky, etc. Et là, dans le documentaire, on le raconte. Et dans le livre là que j'ai sorti en France, qui est aussi sur ma famille, on retrouve Gabrielle, qui apparaît dans le livre. Elle a 60 ans et elle devient une grande résistante. Donc c'est comme une suite, d'une certaine façon, de ce livre-là. Also ein Arte-Film, der im März rauskommt, und ihr neues Buch, La Carte Postale, erzählt eben auch eine Geschichte der Familie. Dann im Zweiten Weltkrieg, wo Gabrielle inzwischen in der Resistance unterwegs ist und jüdische Familienmitglieder versteckt. Und das wird aber in dem jetzigen Buch, was jetzt gerade in Frankreich rauskommt und für den Goncourt nominiert ist, ausführlich erzählt. Ce qui est intéressant, c'est que c'est la fille de Gabrielle qui a créé un réseau de résistance, mais elle faisait venir dans le réseau de résistance les amis de ses parents. Et donc c'est pour ça que c'est le réseau de Samuel Beckett, qui vivait à Paris et qui traduisait pour le réseau les documents envoyés en Angleterre. Il y avait aussi Marie Reynolds dans le réseau, qui était à ce moment-là la femme de Marcel Duchamp. C'est elles qui ont créé le réseau des artistes résistants. Donc c'est intéressant. Genau, also ihre Urgroßmutter hat eigentlich das Widerstandsnetz in Frankreich unter den Künstlern aufgebaut und mit Beckett, der Texte übersetzt, mit Reynolds, die damals mit Duchamp zusammenlebt, und die organisieren dann eigentlich als Künstlergruppe tatsächlich auch die Resistance gegen die. Beckett cachait les papiers entre les pages de son manuscrit. Genau, also Beckett hat die Pamphlete zum Aufbruch, zum Widerstand zwischen seinen Romanmanuskripten versteckt, damit die Nazis die nicht finden konnten. Das heißt wirklich eine Vernetzung, Amalgamierung von Literatur und Politik gewesen, im wahrsten Sinne des Wortes. Das erklärt, glaube ich, sehr schön, was das ganze Buch auch ist. Das ist ein Buch, um es nochmal zusammenzufassen, es ist eine Familiengeschichte, es ist eine Geschichte des 20. Jahrhunderts, es ist eine Geschichte des 20. Jahrhunderts, die Kunstgeschichte umschreibt, auf eine wirklich faszinierende Art und Weise. Und es ist literarisch ein fantastisches Experiment, dass zwei Menschen zusammen einen Ton finden, um jemanden zu beschreiben, der in vielen Tonarten zu sprechen wusste. Kaufen Sie sich dieses Buch. Wir müssen leider an dieser Stelle den offiziellen Teil hier beenden, was mir schwerfällt. Ich würde einfach gerne weitermachen. Donc, mais quand même, merci. Il y a déjà
tes téléphones portables. Donc merci tellement que tu es venu, c'était un grand plaisir d'être ici avec toi et je pense que tu vas signer les livres. Ich hoffe. S'il y a quelqu'un qui veut avoir un livre signé, vous voulez tous acheter un livre signé. Donc achetez le livre, venez ici, on est ici en pendant une demi-heure. Merci beaucoup d'être venu et bonne soirée.